Sie registrierte zuerst nicht, was passierte. Irgendwann gab sie den Widerstand auf. Er war größer und stärker, sie zu betrunken. Hauptsache, es ging schnell vorbei. Ich habe einen Fehler gemacht, das gebe ich zu. Wir haben beide besoffen gewesen, sowas passiert wäre. Ich habe Ihnen nichts getan, okay? Er war hoch, hat mich sieben, hatte Angst. Es hat wehgetan, als er entdeckte. Ich habe gehört, er hat den Fahrrad schon weise gehört und seine Kinder aufgehört! Nein! Nie wird als erstes gefragt, ist er schuldig. Anna hatte keine Ablehnung signalisiert. Selbstverständlich hätte er ihren Willen akzeptiert, wäre es anders gewesen. Ich verurteile ihn nun mal. Ich kenne dein Geheimnis. Immer schnell walken, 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 walken. Schlagplatz, walken. Balerina, Balerina. Smile. Fake. Smike. Slut. King. Snake. Snake. Bitch. Snitch! Haben Sie sich gewehrt? Haben Sie Nein gesagt? Hat der Gefallen angewendet? Ich habe Nein gesagt, mehrmals zurück. Warum haben Sie jetzt Anzeige erstattet? Zwei Monate später? Es geht darum, ihr zu glauben? Ich grenze dir zu, du fragst... Wann ist mein Leid genug? Wenn ich es sage! Wenn du verstehst!